Was ist der Grund für die Freude? Sarentu, du hast unsere Drachen gesehen. Naku und ich haben die schönsten Drachen gebaut. Unsere Liebe steckte in jeder Faser. Jetzt, wo Naku tot ist, kann ich keine Drachen mehr bauen. Ich habe alle unsere Drachen in die Tiefe geschleudert. Als ob mir das helfen würde. Vielleicht war es in dem Moment richtig, Erinnerungen loszuwerden. Töricht. Ein Impuls. Naku hätte mich beschwichtigt. Ich habe die Erinnerung an unsere Liebe beschmutzt, als ich die Drachen entsorgt habe. Vielleicht sind ein paar bei der zerschmetterten Brücke oder bei der Mutter der Flüsse und wurden nicht alle fortgeweht. Langsamer, damit du Luft holen kannst. Bitte schön, Demek.
sind alle Drachen. Hoffentlich. Ja! Sag, sieh nur. Hier sind eure Drachen. Wirklich? Alle? Ich kann. Wanderin, das hättest du nicht für mich tun müssen. Du bist zu großherzig. Kummer ist mir nicht fremd, Vater. Jeder trauert anders. Könntest du mir vielleicht noch einen weiteren Gefallen tun? Mit diesen Drachen muss ich etwas für Naku tun. Aber ich brauche Hilfe. Naku und ich hatten einen besonderen Lieblingsort. Nicht weit von hier. Sie sollten alle zurück in den Himmel gejagt werden. Wir haben sie vorerst zurückgeschlagen. Aber sie werden wiederkommen, wie die Flut. Schön, dass du da bist. Ich dachte, wenn ich die Drachen loswerde, wird die Trauer weniger. Genau wie wenn man einen toten Ast vom Baum schneidet. Aber Trauer ist keine Krankheit. So stahl ich mir auch meine Erinnerung an Naku. Der Drachen am Boden. Er ist neu. Meiner. Der erste seit langer Zeit. Er trägt meine Erinnerung an Naku. Aber ich kann ihn nicht alleine steigen lassen. Ich lasse ihn gern für dich steigen, Fazak. Ein Sieg bringt nicht die Toten zurück. Naku, ich weiß, dass du mich hörst. Ich habe dir mein Herz verschlossen, um alleine zu trauern. Es ist Zeit, dass wir wieder frei sind. So frei wie der Wind in den Ebenen. Dort sehen wir uns wieder, meine Liebste. Das war wunderschön, Fazak. Bist du okay? Nein, aber es wird besser werden. Ich brauchte das. Meine Kehle ist wie zugeschnürt. Bitte nimm dies als Dank. Ich bleibe eine Weile hier. Mit meinen Erinnerungen. Mehr Leid erwartet uns. Doch lasst uns zuerst.